Oder so? Ja, Gott verdammt, was bremst, ist das so blöd. Oh. Du bist ein Arschloch. Ja, geht ziemlich ab, der Karre. Gefährlich, gefährlich. Die Bremse also so blöd. Nur abrupt. Oh, das glaube ich ja nicht. Ja, aber es wäre 70. Ah, 100 Meter noch. Komm, Steven. Steven Carter? Kommt mir irgendwie bekannt vor. Aha. Du bist nicht allein, Steven, hä? Sollte man dich auch anmelden. Hab ich dich nicht so gern. Nein, das ist der Quan. Alle zusammen. Alles klar bei euch? Leck, Bobby, hure viele Leute. Du bist der Steven, hä? Dann gehen wir mal, hä? Schön ist alles Paletti bei euch. Keine Beschwerden und so, hä? Eben seid ihr Meister im Einspuren da vorne, hä? Glaube ich auch nicht. Steven. Hure Blöle. Kann nicht jeder so gut sein wie ich, gell? Er hat den Karren ein bisschen gepimpt, jetzt geht der sich ein bisschen mehr ab. Muss ein bisschen aufpassen. Es könnte sein, dass es zwischendurch ein bisschen, ja, vielleicht ein, zweimal räbelt. Ja, jetzt wartet er, bis rot ist wieder. Hure Idiot. Ist das deine Frau da neben dir? Ja, ich weiss, geht mir nichts an, excuse. Ich muss ein bisschen reden, hä? Aber scheinbar nicht. Uff! Was machst du genau? Da bist du in die Post reingefräst. Und jetzt? Bei der Polizei anrufen. Rufen Sie die Polizei. Oh. Also. Ja, jetzt ist er weg. Verhaftet worden, hä? So, aber hat jetzt von euch ernsthaft jemand einen ziehen da drin? Ja, aber das ist der grusig. Ja, also. Ja, jetzt muss ich es auch lüften da. Geht der weiter, wenn ich sage. Da weisst, ein bisschen Respekt. Was ist denn? Oh. Ja, jetzt musst du nicht so den gleichen tun. Ja, jetzt schaut ihr auch so unschuldig, hä? Ja, ihr schmeckt es ja. Ja, ich lasse mich jetzt gleich raus, hä? Also. Das ist mir gleich, als wir noch nicht da sind. Also, das finde ich einfach ein bisschen grusig, ehrlich gesagt. Ich habe vorhin gerade die Garage gesehen. Jetzt kann ich wieder gehen, jetzt muss ich alles desinfizieren und so. Kotzt mich an! Stinkt! Ja, ganz verreckt. Was habt ihr gefressen? Ja, Steven, du bist es gewesen, gell? Oh! Ja! Einfach mal laufen, hä? Die bremsen das schon. Geht ihr zum Flughafen oder was ist das hier? Ja, schon, hä? Dort die einen lassen ziehen mit dem Taxi und dann verduften, hä? Wartet nur. Ja, vielleicht komme ich dann in den Flüger und schiesse den Tier so grusig. Ja, das hättet ihr dann nicht mehr so gern, hä? Ja, Steven, das tu nicht so. Das soll ich nicht. Uff, verreckt. Ah, Mann, das pöppt einfach immer noch. Ah, klar nicht. Eben, denkt dran, falls es stinkt um euch herum, wäre auch der ich gewesen, hä? Ja, duftet ihr sicher. Was haben wir da? Caroline Wagner. Okay, Miss Wagner. Caroline. Ciao, Caroline. Alles klar. Bist du allein? Ah, endlich mal jemand allein. Nein, nicht so gemeint. Ich einfach, die melden sich immer an und dann sind die plötzlich zu dritt. Bin ich ein bisschen daneben. Ja, sorry, ich muss da schnell hurtig kehren. Warte schnell. Ich tue das Fenster wieder rauf, gell? Ich vorhin schnell müssen lüften, die haben da gescheißt in meinem Auto. Aber jetzt hat das eigentlich verduftet sein, hä? Vielleicht auch nicht, sonst sagst du es. Ich lasse bei mir noch ein bisschen offen, gell? Wenn es zieht, musst du es einfach sagen. Also nicht, dass ich es nicht zutue, aber es ist einfach immer gut, Meinungen von euch zu hören. Hä? Ja, einfach mal laufen, gell? Ja. Wohl gut. Hallo. Ja, ah, jetzt hast du dich noch entschieden, rüberzukommen. Hä? Ja, findest du das gut, so? Beiden Spuren. Hä? So, wir reden mit dir. 1111 GZD. Ja, findest du das gut jetzt hier? Okay. Also, ja, wie du meinst, ist deine Meinung, gell? Willst du ein bisschen Musik, Caroline? Was willst du hören? Das da? Nicht, hä? Das ist geil, ich sag dir's. Ja, das letzte Mal, als ich das gehört habe, bin ich gerade ein bisschen in Rage gekommen. Dann bin ich irgendwie mit 200 in einen Baum rein. Ja, das war eigentlich gar nicht so lustig gewesen. Nur ein Taxi versichert habe ich. Klassisch. Ja, das war jetzt alles gewesen. Drei ganze Sender. Hey. Du, aber nochmal, weil das auch leuchtest. Wenn du das nicht kannst laufen, wenn du willst, hä? Caroline, ich habe wieder abgestellt, gell? Ja, das hat mich gerade ein bisschen genervt. Ja, aber sag jetzt nicht, ich muss dem GZD hinten nachfahren, da. Ja, nervt mich eben jetzt schon. Er würde jetzt am liebsten bis heim folgen. Ja, solches Arschloch. Wieso blinkst du überhaupt? Du fährst auf der gleichen Spur. Ja, bist du blöd, oder was? Der auch, gell? Der Sieg regt mich auf. Ja, nichts Schlimmes hat er gemacht, aber... Also, oh. Entschuldigung, noch die Handbremse drin gehabt. Eben, die Steuerbehörde wäre da gewesen. Willst du hier noch etwas erledigen, oder? Oder gehen wir weiter, gell? Also. Und meine Karre zieht schon wieder gegen rechts. Ah, das blendet. Ja, jetzt sehe ich noch weniger. Was ist das für eine scheiß Sonnenblende da? Was ist das hier? Oh. Da ist gerade einer durchgekesselt, wie normal. Hast du das gehört, Caroline? Oh, Achtung. Grüß dich. Alles gut? Hat jemand etwas gemacht? Das sieht gar nicht gut aus, da. Oh, oh. Oh nein. Du Sprieken? Hat's dir etwas... Was ist los mit dir? Hast du einen Unfall gehabt? Scheisse, willst du mitkommen? Oh. Willst du mitkommen sonst? Ja, dann lass es halt. Officer hat es im Griff. Okay, ist gut. Jeder will dich nicht lang stören. Ich muss nur schnell ein bisschen gaffen, das mache ich halt noch gerne, aber... Okay, ade miteinander. Hey, hey, Unfall jetzt gegen Caroline. Hast du gesehen? Ja. Tut mir leid, jetzt haben wir gerade schnell Zeit verloren, aber schnell... Ah, wir sind ja schon da! Wir sind schon da, Caroline. Ja, jetzt bin ich gerade ein bisschen saublöd parkiert da. Und ein bisschen Retour, Caroline, gell? So. Ist gut so? Oh, das ist gar nicht gut, hä? So, Caroline, schönen Thanks. Tag, hä? Have a nice day. Ja, gleichfalls, merci. Hure geil, meine Unterbodenbeleuchtung, hä? Ja, das Taxi. 70, yes. Und schon wieder rot. Ja, das ist doch mühsam. Bremsen zum Glück auch nicht schlecht. Ah. Ja! Ah. Das hat jetzt ihr gar nicht gemerkt, wie Schwein das ich hatte. Heiland, Donnerwetter. Jetzt habe ich gerade gemeint, jetzt ist es durch. He? Ali! Ich hab Angst bekommen. Ja, block doch nicht so, spinnst du? Ciao, Elisa. Ciao. Ah, zusammen. Ja. Mutter noch. Okay. Grüß dich, Frau Johnson. Wo wollt ihr her? Ah, okay, ja. Ich kenne mich, aber ja, das Navi. Ja, schon gut. Ich muss euch einfach sagen, wenn jemand von euch furzt in meinem Auto, dann habe ich ein riesen Problem. Ja, nur so. Oh, leck. Bin ich gerade ein bisschen weit vorgefahren. Oh! Das Rennen! Dude! Hey. Holy moly. Okay, krass um eine Ecke. Habt ihr das gemerkt? Trophäe habe ich gerade bekommen. Kleiner Reisender. Sind wir jetzt da wieder gelandet? Ist noch die Wäsche aufgehängt da. Das ist gut, das zieht halt gut durch, das trocknet sicher tipptopp da. Wäsche hängt über die Straße, das schmeckt dann auch hure fein, so nach. Also Abgase und so. Macht man das so in Barcelona? Ja, ich weiß es nicht. Ich bin da nur als Aushilfstaxifahrer. Nein, ich wohne nicht hier. Nein, auch. Ah, da könnte ich nicht wohnen, glaube ich. Wie? Ah, links kann ich nicht, dort ist ein Linksabbiegenverbot. Seht ihr das, Frau Johnson? Das ist ganz gross und rund vorne. Ich kann da nicht links, sicher nicht. Ja, das ist mir gleich, ob es schneller ist. Das darf man einfach nicht. Das ist eine Einbahnstraße. Ja, das ist ein anderes Schild. Kein Wert. Lass mich fahren, hä? Oh. Frau Johnson, wollt ihr fahren? Das hat jetzt gerade geklebt, hä? Ja, Gott verdammt sich, das glaube ich auch nicht. Ui, oh. Mir sieht man nicht. Verstärkte Haube. Ja, das muss eben nicht so viel. Jetzt fahren wir dann noch einmal in Arsch am Arschloch. Jetzt gang weg. Geh weg. Das hat gut gesehen, hä? Das ist das Gleiche passiert in mir vorhin. Das ist ein Scheissdreck, hä? Gott verdammt. Geht's dir gut? Ja, gang doch in die Garage. Ja, du bist dann voll in Arsch gefahren, hast du nicht gemerkt? Ja, nein, das war kein Pfosten, das war ein Auto. Oh. Hallo. Da ist in die Garage, habe ich gesagt. Du Siech. Oh. Geh in die Garage. Du bist jetzt ein dummer Siech, du. Ja, bei Rot fräst ihr auch noch drüber. Leck mir alles am Arsch, das ist ein Double. Habt ihr das gesehen? Hey, Donnerwetter. Is a taxi business worth it? Ob es sich lohnt? Ja, sicher. Aber es geht euch eigentlich gar nichts an. Why don't you worry about your own expenses? Jesus. I wanted to have a friendly conversation. Ja, das ist schön, aber ich nicht. Do I look like an expert in car maintenance to you? Find someone else to ask. Just chill. Ja, chill. Das ist nicht so einfach hier. Ich bin beschäftigt. I don't have time for small talk. I have a job to do. Shut up and drive then. Ja. Jetzt bin ich ein recht arrogantes Arschloch gewesen. Habe ich mich ur unbeliebt gemacht. Tut mir leid. Kann ich mich nicht nochmal entschuldigen? Tut mir wirklich leid. Ich wollte nicht so ruppig wollen sein. Oh shit. So, sorry schnell, bist du von der Post? Ja, ist das ein Päckchen für mich? Riesen? Oh! Mann. Sieh, ich brauche mein Päckchen. Ja, ich weiss doch nicht, ob ich heute noch heim kann, wenn du es dabei hättest. Komm jetzt. Ah, du Siech. Ui. Ja, machst du fast einen Unfall. Gottverdammt, geht das hier ab. Hä, bist du eingepennt? Hallo? Ja, da ruft wieder die Polizei an. Nicht gleich eigentlich. Ah, die Straße ist jetzt frei. Ja, wir sind gerade dort, Elisa, 100 Meter. Es geht halt nicht schneller in der 30-Zone. Ist halt so himmeltraurig. Also, ciao zusammen. Stephanie Watson. Frau Watson gehen wir jetzt holen. Oh. Ja, super. Lasst mich schnell raus, Hurti, bitte. Ja, noch nett von euch. Ja, warte schnell. Merci. Danke. Ciao zusammen. Perfekt. Watson, alles klar. Ist allein? Ah, hat der Mann mitgenommen. Okay. Herr Watson und Frau Watson, hä? Also, Watsons, 3 Kilometer. Geben wir mal ein bisschen Gas, hä? Ja, das ist schon die Bremse. Dann willst du mal vorwärts gehen zu Barcelona, gibst ein bisschen Gas und irgendwie 10 Meter später musst du schon wieder auf die Klappe. Unglaublich. Oh ja, dort ist das Graffiti, das habe ich vorhin verpasst. Oh! Leck mir alles am Arsch. Jetzt habe ich gerade heute schnell mein Leben durchziehen. Hä? Da ist das Graffiti. Schöner Cape. Das da. Entschuldigung. Ja, das finde ich noch schön. Aber ich wollte noch ein bisschen schauen. Ich bin nicht von hier. Can you turn on the radio? Oh nein, muss das sein? Aber nicht so laut, hä? Thanks. Moment schnell, das ist viel zu laut. So, ist gut so. Hä? Ja, jetzt hört man es fast nicht mehr, das ist eben gut. Ja, nein, den Scheissdreck will ich nicht hören. Ja, ich bin der Fahrer, ich sage wo durch, hä? Und wie, dass wir dort durchgehen. Und mit welcher Musik, dass wir dort durchgehen. Wie kann man noch so etwas hören, hä? Das ist ja furchtbar. Wie? Ja, logisch bin ich still, wenn das Radio läuft. Und dann muss ich ja nicht schnurren, man versteht ja eh nichts. Entschuldigung, das nervt mich einfach. So, boah, das ist so viel schöner ohne Radio. Man hört die Natur und die Autos und das Geschrei. Und das ist doch viel schöner. Mann, was machst du da vorne? Oh. Ja, muss ich jetzt wieder den Schmier anrufen, oder was? Komm, fahr! Oh. Glaube ich ja nicht. Jetzt muss ich dort hinten durchkehren, für dass ich nicht drüber komme. Ah, da ist wieder das Bordell Pierre. Ah nein, Bogotel Pierre, hä? Ja, sag ich es immer falsch, excuse. Nein, ist eben kein Bordell, ist ein Bogotel. Ich weiss doch nicht, was das ist. Oh! Uiuiui. Ich habe haarscharf ans Pöstchen verwünscht. Ja, was du über, oder? Hallo? Ich fahre ja. Was habe ich jetzt gemacht? Oh, das ist Ampel. Entschuldigung. Nein. Aber schon ein bisschen komisch. Jetzt fahre ich mal bei einer roten Ampel durch. Per Zufall ist einfach gerade die Bulle vor mir. So, Watsons. Wir sind unterwegs. Oh. Tut mir leid. Ja, mich. Uiuiui. Fast die Ausfahrt verpasst da. Doch knapp retten, so wie ihr gemerkt habt. Alles klar bei euch? Nicht so still. Seid ihr jetzt hässig, weil der Radio wieder abstellt? Auch nicht, hä? Da bin ich aber froh. So, wenn ich euch abgesetzt habe, muss ich dann schnell die Auszeit machen. Hä? Ein bisschen liegen. Ja, gell, ich bin mit dem 4 Uhr am Morgen bin ich dran, glaub ich. Bin wieder da, als ich die Wäsche aufhänge. Ah, wegen dieser Wäsche. Wegen dieser Wäsche, die da hängt, darf man nicht über 30 fahren, sonst gibt es zu viel Abgas und dann stinkt alles. Hä? Hm. Ja, schon verstanden, schon verstanden. Oh, Achtung, es ist dort wieder ein Unfall. Schnell gaffen ein bisschen. Oh, was ist los hier? Ja, bist du am Betten hier, oder was ist los? Ja, du musst nicht so zum Fenster rausglotzen, Watson. Hallo zusammen. Alles gut bei euch? Ja, dann brauchen ja das Auto. Muss die Garage mit. Nein, lass da. Nicht gut. Uiuiui. Schauen. Uiui. Ja, also. Viel Glück, hä? Damit wir den anschiessen. Lieber die und nicht ich. 200 Meter, dann sind wir dort, Watsons. Hä? So, meine lieben Watsons. Ich bin gefreut mit euch. Hä? Ja. Jetzt hier grad schnell heute noch rückwärts einparkieren. Das schaffen wir auch noch. Ja, da. Das Glas ist kaputt davor. Was ist denn passiert, Glas? So, Watsons. Uns zusammen haben wir gefreut.